der Glückliche und der Unglückliche. Auf diesem Blatt begegnet ihr dem Leben zweier Knaben hier. Darin anschaulich sich erweist, was man oft Glück und Unglück heißt. Und was doch auf den ersten Blick Geschick nur ist und Ungeschick. Fritz war ein Knabe gut und brav, den stets man bei der Arbeit traf. Franz kam dagegen von der Straß, stets schmutzig heim und pudelnass. Dafür erhielt der eine Lob. Der André ward bestraft darob. Als Fritz die Studien dann begann, nahm die Frau Tant sich seiner an. Und Fritz war überall gern gesehen und lernt, mit Leuten umzugehen. Franz hat dagegen unbedacht dem Onkel viel Verdruss gemacht und blieb ein linkisch fauler Tor, der unnütz seine Zeit verlor. Der Fritz beharrt in seinem Fleiß, und wer was Rechtes kann und weiß, erwirbt sich überall Gunst und Gnad. Und Fritz ward bald geheimer Rat und ließ sich dann, wie hier zu schauen, mit einem braven Mädchen trauen. Doch Franz dagegen war und blieb ein arbeitsscheuer Tagedieb und gab in Not und leichtem Sinn den letzten Rock dem Trödler hin. Fritz schritt von Rang zu Rang voran auf seiner ehrenreicher Bahn. Und als nach langer Schaffenszeit er endlich sich der Ruhe erfreut, da folgte ihm der Bürger Dank mit einem Ehrenbecher blank. Der Franz, der ward auch alt derweil, doch nicht zu seinem Ruhm und Heil. Er trieb zuletzt die Baderei und klagte tüchtig stets dabei das Schicksal und das Unglück an, das ihn geführt so schlechte Bahn. Ei Franz, das ist das Unglück nicht, ein altes Weiblein zu ihm spricht. Das war der eigene Unfleiß nur, der euch geführt auf falsche Spur. Das Glück blüht jedem, der es sucht, doch vor dem Faulen nimmt's die Flucht.